Da sin die Korten drin schun. Neben dem Panther. So, das Terminal en Code für mich. Eventuell. Colonel Marshalls Richtlinie. Auf die Scheiße. 2505. Die alten Freunde. Hey, Mo. Hier spricht Ransom. Erinnern Sie sich an mich? Ihr netter oberster Chef bei Seegson. Sie besuchen mich nicht, Sie rufen nie an. Sind wir etwa keine Freunde mehr? Bumm, kriegt der Blando. Ich habe eh genügend andere Freunde. Ich verkriech mich lieber. Abzeichen. Einer von Ihnen hat mir mitgeteilt, dass Sie Marshal Waits bezüglich eines, wie soll ich sagen, interessanten Fundes angerufen haben. Ich will dabei sein. Keine Widerrede. Ich meine, wie viel weiß Waits wirklich über Sie? Nicht so viel wie Ihr alter Freund hier. Und ich könnte wetten, dass er eher weniger Verständnis für Schwarzmarkt-Sanitätsartikel hat. Bis bald dann, Doc. Herr Doktor, bis später. Bei der 2505. Passt das? Jawohl. Und? Samuels, bin schon unterwegs. Ja, Samuels. Aber passt die rechts? Möcht nochmal speichern. Ich mein, wenn's schon offen is. Also Alien kommt mich umbringen. Aha, en Bauplan. Kann ich Mollys bauen. Ein Molly für den guten Zweck. Da drin aa nix. Passt die Korten do? Passt. Alter, wer hängt da rum, gell? Ist alles im Eimer, Samuels. Und, was sagt er dann? Dramatic. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Da bin ich allerdings, oh Gott, wo bin ich jetzt? Is das der richtige Weg? Fürsorge fernab der Heimat. Ich mag's ein bissel bezweifeln. Und der Rumpelkönig. Ich glaub, dass ich da hinten links rein muss. War der bessere Plan. Wenn nicht alles verrammt wird. Oh Baby, mir brennt der Hut. So, da gibt's aber noch den Weg außen rundum, oder? Der grundgültiger. Wo is denn der? Ich glaub, einen Flammenwerfer krieg ich jetzt später, oder? Oh Gott. So, do bin ich widder in der Kombüse. Genau do wollt ich hie. Und der Schlingel des Hauses, der is genau vor mir. In dieser Anlage gibt es keine Krankenpfleger. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie sich. Braves Alien. Gehst du? Nein, er geht nicht. Womit bin ich fällig? Hat der Hunger schon, gell? Scheiße. Aber das Gute war, ich hab gespeichert gehabt. Da war ich ausgefuchst. Jetzt marschier ich erst mal da rundum. Bei die Kombüse zu meiner Rechten. Ich wollt do eina. Pass auf, was haben die da? Der T-Virus, schön. Eine Kartenaktualisierung und ein Terminal. Munition brauch ich gar nicht. Ich mein, zum Ballern komm ich da nicht. Was heißt denn leer? Der beschwört. Übergangspatienten müssen ihre Sitzung Der Totenschein. Lingard. Hier Lingard, medizinische Offizierin Sevastopol-Station. Ich möchte. Dr. Lingard. Ich möchte zu Protokoll geben, dass ich bezüglich des Indexpatienten der Anesidora unter Zwang gestellt wurde. Ransom, Seegsons Einsatzleiter, er hat gewisse Drohungen gegen meine Karriere und meine Zulassung gemacht. Das will ich dokumentiert haben. Aber Gott steh mir bei. Diese Frau brauchte Hilfe. Ich wusste nicht, was für ein Parasit das war. Aber er hat etwas in ihrem Inneren abgelegt. Es tut mir leid. Mir waren die Folgen nicht bewusst. Wie denn auch? So, da muss ich jetzt zum Operationssaal. Zeigt die Medikit. Gut, gehen wir zum Operationssaal. Wenn ich so weit komm. Eine Ladung, warte mal. Und die Ladung brauch ich wahrscheinlich für den Viehstock, oder? Jetzt, wenn er kommt, kann ich den schocken, oder? Eventuell. Aber sie trifft nicht. Also, beim Festhalten, der Plan is, einmal rechts herum und speichern. Ja, da kommst du nicht, du dumme Sau. Da kommt er schon hin. Das geht. So, das Gute is, er kann da einfach durchlaufen. Das heißt, wenn ich da durchlauf, dann krieg ich eine drüber gebraten. Und die Aliens spielen da drinnen mit allen Mitteln, gell? Die Schweine. Da is immer der Dodel da. Hat der was gehabt? Wenn er da schon rumhängt. Pass auf, mein Krempel. Kartenaktualisierung. Die Munition un die Gschicht do. Dr. Lingard, wenn ich bitten darf. Etwas flotter, gell? So, konnt ich überspringen schon, oder? Hier, Lingard. Geht schon. Die detailliert Märchen zweimal jo hörst. So, das Problem is grad, wieder do mitzukommen. Jetzt, wenn ich nach rechts lauf, die wahrscheinlich bescheuert, oder? Dann geht die Feier los. Ja, so schleicht euch. Dieser Oscar. Bumm, das war gut. Scheiße, das is net gut. Da, wenn er kommt. Übergangspatienten müssen ihre Maul. Nummer und Einlog-Zulassung angeben. Speicherpunkt. Ja, der hat mich grad nimmer erwischen. Molotow, also jetzt. Scheinbar vergessen. Boah, jetzt aber hurtig. So, jetzt möcht der da hinten rein. Ich glaub, er is über mir. Bei dem Ton, wo er schon mal. Hier ist alles im Eimer, Samuels. Ja, pass auf, Burm. Wie schaut denn aus mit einem Molly? Was brauchst du dafür? Ja, wir brauchen mal Sensoren. Die haben wir nicht. Ethanol hätt ich, gell? Eine Sprengkapsel hab ich, aber keinen Sensor. Zu meiner Rechten. Muss ich da hin, oder komm ich da rein? Ja, da müssen die. Da außen und dann links um mich. Bumm, hurtig. Bevor die Rotte kummt. Speicherpunkt? Nein. Samuels, ich habe die Medikamente. Wir sind an der Transitstation beim Empfang der Krankenstation. Ripley, wir haben Schüsse gehört. Und wenn wir die gehört haben, dann hat die Kreatur das auch. Den Tatort absperren. Hier unten in San Cristobal ist was passiert. Sperren Sie alles ab, damit niemand den Tatort stört, bis Garcia mit der Spurensicherung kommt. Das bleibt vorerst unter uns. Oh Gott, do kummt der mit seinem Mädchen daher. Absolute Verschwiegenheit. Auf der Station sollte jetzt wirklich... Für die Mädchenstunde hab ich grad kä Zeit. Und noch was. Wenn ich rausfinde, wer das an Ransom weitergegeben hat, dem werde ich seine scheiß Dienstmarke zu fressen geben. Er taucht auf, faselt irgendwas von Seegson-Sonderrechten und hat Dort unten. Oh Gott. Wenn ich do links widder aussilaaf, hä? Wahrscheinlich muss ich do hinten eini. sich das ganze Theater aus nächster Nähe anschauen können. Dies ist ein ernstes Problem. Das Letzte, was ich brauche, ist, dass dieser Ransom Schwierigkeiten macht. Waits, Ende. Bei der Pump, do war dann Schoch, gell? Ja, passt. Der außen rum. Ja, das is e guter Plan. Wenn ich do außirenn und dann do widder links durch. War mir net, oder? San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. War do en Speicherpunkt, Niki? Bei der Sensor. So, der rumpelt vor meiner Nosen rum. Do wart en Schacht. Ja, bist du aa do? Ich glaab, do bin ich e bissel sicher, oder? Eventuell. Operation Theater, was haben die do? Eine Theatervorstellung? Do komm ich freiwillig. Ja, oh Gott, wart emol. Bumm. Der verkehrte Weg. Wir müssen gradaus und do links. Weil die grad widder im Kreis laufen. In dieser Anlage sind Synthetenkrankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie dies bitte. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Weil auf Karten aktualisiert. Ich weiß nicht, wem ich mehr traue. Dir oder den Syntheten. Oh, Freunde, wer is denn das do? Die rennen da rum. Der trifft die ganz gut. Einfach nur meine Familie. Das geht gar nicht. Diese roten Gasflaschen. Können wir die sprengen? Es musste wahrscheinlich geschehen, aber es war deine Idee, nicht meine. Ja, Xenomorph kommt genau richtig. Oh, Baby. Hey, der Mission, die hat er gut gemacht. Kälter als erlaubt. Ah ja, für die Ruppi da hinten. Gott, nein. Aha, da war noch einer. Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Einlaufzulassung angeben. Jetzt ist grad die Frage, müssen wir da rein? Oder müssen wir da hinten? Und die sterben der Reihe nach. Was ist da drin? Wollen wir das? Ja, Analyseraum. Ein Speicherraum war mir lieber. Komm schon mal noch. Ja gut, Labor. Das Labor meines Vertrauens. Zumindest konnte ich verstecken. Aber da blinkt wieder was. Geht die Tür zu? Der Empfang ist Sperrgebiet. Natürlich. Ich kann nicht näher rangehen. Das ist der einzige Weg. Ripley, das ist ein Krankenhaus. Evakuierungsverfahren müssen eingeleitet werden. Das Evakuierungsverfahren. Und das leitet wo ein? Da drüben, oh Gott. Ich hör, da kommen wieder Dummies außen. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Speichern? Nein. Da ist zu. Und, was hast denn? Einen Thermospind? Toll. Genau das hab ich gesucht. Das Blöde ist, er kann da einer rumpeln, gell? Ich schleich mich gleich wieder. So, wir rennen jetzt links herum. Etwas Munition. Aktualisierung. Speicherpunkt, so kumme. Emergency Room. Oh Gott. Do rup ich durch. Der Schädel hat die Sonnenbrille auf. Tatsächlich, eh. Humor haben sie, Buben. So, wir sind jetzt in der Notaufnahme. Was geht denn da? Können wir da was einleiten? Die menschliche Note. Der Dienstplan, beschissen. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. Ein Vorfall. Lingard hier. Die Marshals wollen, dass wir jetzt nach dem Vorfall die Krankenstation absperren. Sie schicken ein Team, um herauszufinden, was die Patientin eingeschleppt hat. Ich habe ihnen gesagt, dass es schnell war, aber sie scheinen überzeugt, dass sie es einfangen können. Sie haben Netze. Ich werde draußen ein vorübergehendes Krankenzentrum aufbauen. Sie haben vorübergehend das Kommando. Lassen Sie Kuhlman nicht rein, was er auch sagt. Das Letzte, was wir brauchen, ist, dass er sich in Gegenwart von Marshal Waits medizinisch selbst versorgt. Over and out. Bei der Leit. Ambulance Bay. Da sind wir gut dran. Solang uns keiner kalt macht. Dort drunter im Schacht. Alter, da bin ich rübergekommen. Kommt der da rein? Theoretisch ja, oder? Hätt ich gesagt. Was hat denn? Dramatic? Da unten haben sie geschwatzt wie die Blöden, gell? Sind grad nicht fertig geworden. In dieser Anlage sind Synthetikon-Krankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie dies bitte. So, das ist die Frage. Wo komm ich da raus? Die Luft rein. Nicht, dass es schon wird. Oh, Speicherpunkt. Wo bist denn? Da drüben schon. Verzweifelt. Und das ist gesperrt, praktisch. Hey, da schun. Da schun. So, da gibt's einen Generator für den Strom. Aber ich möcht jetzt speichern, bevor ich dumm bin. Bitte warten, was heißt denn das? Ich kann grad einmal speichern. Ja, seht ihr das? Da tropft's. Dieses Schwein. Der wartet auf mich. Und? Läuft die Kisten? Läuft schon, seht das. Wir holen sie. Übergangspatienten müssen ihre Kopfhörer und Andockzulassung. Und, Xenomorph, kimmst du? Nicke. Immer ganz recht. Und der hat da noch en zwoiten Generator. Damit Saft in die Bude kimmt. Ripley, gib Gummi. Aber ich befürchte, da passiert irgendwas Grässliches, oder? Scheiße! Androiden! Also Saft hammer. Ripley, alles in Ordnung? Ripley! Wo treibt der Spinner? Nicht jetzt. Ja, hat da rote Äuglein? Schon, oder? Ja, oder nicht? Ich glaub, wenn er keine roten Augen hat, dann is er brav, oder? Wir behalten Details im Auge. Machst du Faxen? Nichts an ihnen vorbei. Überleg dir zweimal. Bei der Wehr, Kamerad. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Hat en schlechten Tag erwischt. Dies könnte meine Aufmerksamkeit bedürfen. Sie sollten nicht hier sein. Blöd Kiwi, halt di mei. Was passiert denn? Hab ich du erwischt, oder was? Sie und ich scheinen ein Problem zu haben. Ein Problem, ich hab keins, aber du hast eins. Der Weg ist frei, Ripley. Beeilen Sie sich. Kann nicht toleriert werden. Blöd Kiwi, bin fort. Hat er das gesehen? Ich hab mich verdroschen, dieser blöde Hund. Da is immer meine Lebensanzeige. Seh ich die irgendwo? Was, bin ich gefangen? Sagt wer. Und da bin ich wieder. Scheiße, pfeift er in die Decken. Mein Gott, schon wieder bei der Tür gewesen. Oh Gott. Also, Buam, auf das hab ich nicht geschaut.